Ja gut. Die letzte Rund war grad zum Warmwerren. Aber jetzt machen ma ernst, gell? Jetzt zockt ma nämlich den Versus-Modus. Und zwar gegen andere Gegner. Und das bedeutet für mich, ich werd gnadenlos scheitern. Wo steigen ma ein? Schnellzug, nein. Immer der depperte Schnellzug. Montezumas Rache. Die Dächerschlacht, hä? Geh da rein. Oh. Die Damen des Hauses. Ja gut, mittendrin schon dabei. 4 gegen 3, hä? Ein bissel unfair. Aber da kommen bestimmt noch ein paar. Bumm, gibt noch Gegner. Oh, schau, dieser. Eine Panzerfaust. Hab ich getroffen, hä? Nicht getroffen. Ja, du gscherte Sau. Der hat mich einfach erschossen. Na, da schau her. Wieder auf die Schnauze gehaut. Moment, jetzt komm ich. Oder nicht? Ja, du blöde Kuh. Die fallt doch nicht um. Ich mein, ich hab da getroffen, oder? Oder nicht? Ja, Kruzifix. Du darfst doch nicht mal von der Tür aus schauen. Hier bin ich schon dreimal gestorben. Was eine Blamage. Aber es wird noch schlimmer. Das war nicht das letzte Mal. Ja, du blöde Sau. Ah, ich seh schon, die lümmelt da draußen rum. Da ist sie. Ja, wo ist die? Ja gut, die anderen treffen besser als ich, oder? Oder täusch ich mich? Cover me, reloading. Throwing frag. Ja, sauber. Jetzt hab ich mir die Granaten vor die eigene Schnauze geworfen. Und? Peinlich, oder? Peinlich. Der fünfte Tod in Folge. Gibt da vielleicht einen Rekord oder sowas, den ich brechen kann? Ja, da bin ich, seht das. Mein Geist schwebt über mir. Fire in the hole! Hallo Baby. Da ist wieder dieses Rennvieh. Schau hin, immer wenn ich da mich schau, ist nicht da. Changing mag. Ja, wo ist die jetzt, hä? Sie traut sich nicht, sie ist schüchtern. Ja, pass auf, wenn ich von der Tür rausgehe, dann holt mich. Ich hab zumindest getroffen, oder? Die andere. Die andere hab ich getroffen. Und? Ja, sag mal. Das war doch mein Treffer. Beschissen nach Strich und Faden. Eine Granate. Da bin ich fort. Jawohl, ich hab's. Hat er das gesehen? Todesmutig. Und da ist gleich die nächste. Ah, die zählt ja nicht. Aber todesmutig hab ich mich eingeworfen ins Gefecht. Und zumindest auch nicht erschossen. Ja, du blöde Kuh. Da war ich ein bissel besser. Respekt, sag ich. Da hab ich schon zwei erschossen. Ein neuer persönlicher Rekord. Incoming frag! Was liegt denn da umeinander? Eine Blitzgranate. Die brauch ich nicht. Ach, da drüben schon. So, wir kommen die Nummer. Incoming frag! Tatsächlich. Frag out! Bin ich fort? Oder nicht fort? Double kill. Ein Doppelkill, ja, sag einmal. Wird immer besser. Locked and loaded. Oder nicht? Über Absicht. Nicht das. Eine kleine Verschnaufpause. Für den guten Zweck. Oh, oh, oh. Bin gestolpert. War Absicht. Es war reine Absicht. Bumm. Ich brauch ein Pflaster. Oh gut. War grad ein Kopfstand. Payback. Die Rache war süß, Baby. Ich hab dich erschossen. In den Arsch geschossen. Sag mal, vier Kills hab ich. Bissel zu viel, oder? Für meinen Geschmack. Da, wo sind die? Hier, Kaffeetanten. Ui. Check mal schön. Alle fort. Da oben, hä? Oder sie kommen hinten rundum. Moment, die sind da hinten. Ich seh die. We have taken the lead. Oder nicht? Throwing frag. Nein, ich leb noch. Bin noch nicht tot. Perfect. Ich bin hart wie bayerischer Stahl. So leicht kriegt mich nix, gell? Bayerisches Edelstahl. We have lost the lead. Was? Was war denn das jetzt? Ein springendes Luder. Geh weg, der gehört mir. Ja, sag mal. Mir kommt's immer so vor, als datten die mehr Stück als ich, gell? Da ist mehr. Vielleicht triff ich grad nicht. Ich hab zumindest den vierten Platz, gell? Jetzt einmal. Payback. Ich hab's erwischt, oder? Ja, gut. Umgebracht und gleichzeitig verstorben. Fire in the hole! Locked and loaded. So, was ist denn da los? Der will mitmachen, ha? Schau hin. Bei denen langen wenige Schüsse, gell? Dann lieg ich. Vielleicht liegt's an meiner Waffen. Ich sag's immer, ich brauch endlich eine Atombombe. Eat this! Do, mir finden do Granaten. Eine Blendgranate. Die Blendgranate des Verderbens. So, Mann, sie rennt rum wie der Terminator. Cover me, reloading. Locked and loaded. Hot's das gesehen? Die sterben gar nicht. Ich mein, jetzt haben wir zu dritt da reingeschossen, oder? Und die blöde Sau fällt um. Throwing frag. Was, bin ich 14 Mal gestorben? Kann doch gar nicht sein, oder? 14 Mal. Baby. Was ist los mit dir? So, mal, ist das ein... Also, mal diese blöde Deckung da. Echt, der Bayer braucht keine Deckung. Er braucht grad mal einen Gegner, der ihn treffen kann. Aber die treffe ich nicht, weil die alle rumspringen. Ich mein, die sind im Turnverein. Oder so. So, wir haben keine Granaten mehr. Und ich hab's erwischt, die blöde Kuh. Und hingerichtet. Hätt ich nicht gemeint. So, mal. Rotzlöffel. Beiß dich ein. Hey, so mal, das war meiner. Ich mein, das war doch eindeutig, oder? We have taken the lead. Ja gut. Sie hat sich gerächt. Typisch Weiber. Was? Congratulations. Und wir haben gewonnen, oder? Aber knapp. Knapp, aber sicher. Und ich hab sechs nicht erschossen. Immerhin.